Guten Morgen alle zusammen. Ihr merkt, wir sind in der Schule und heute gibt es eine neue Geschichte mit einem Tier und... Was? Zeig mal. Das ist der Otter. Oder? Du schnarchst, Schubert. So heißt die Geschichte. Schade, dass du nicht nochmal gesagt hast, dass es ein Biber ist. Der Otter. Du schnarchst, Schubert. Schubert lebt gern im Zoo. Er isst gern, spielt gern und am liebsten schläft er. Schubert, du schnarchst. Genau, es gab nämlich ein kleines Problem. Schubert schnarchte laut. Eines Nachmittags, als es Zeit fürs Mittagsschläfchen war, hatte der grummelige Gregor die Schnauze voll. Gib an das Schnarchen, Schubert, schimpfte er. Schubert versuchte in einem See zu schlafen, doch es klappte nicht. Uah! Du schnarchst, Schubert. Er versuchte in einem Brunnen zu schlafen, aber klappt nicht. Du bist dran, Mia. Schubert, du schnarchst. Er versucht sogar in einer Pfütze zu schlafen, aber das klappt erst recht nicht. Das andere Tier. Oh ja, stimmt. Schubert, du schnarchst. Schubert war traurig und einsam. Nach langem Suchen fand er ein verstecktes Plätzchen, rollte sich zusammen und schlummerte ein. Die anderen Otter vermissten Schubert. Sie suchten die ganze Nacht nach ihm. Schubert! Schubert! Schubert. Am nächsten Morgen erwachte Schubert und sah Hunderte von Fledermäusen an der Decke hängen. »Verzeihung«, rief er, »wie habt ihr denn schlafen können mit all meinem Geschnarche?« »Wir Fledermäuse sind Nachttiere«, erklärte ihm eine Fledermaus. »Wir sind die ganze Nacht draußen gewesen. Aber jetzt würden wir gern schlafen. Ich muss dich deshalb bitten, die Höhle zu verlassen.« Schubert fühlte sich ganz schrecklich. Es gab keinen Platz, an dem er schlafen konnte, ohne jemanden zu stören. Traurig trottete er auf den Zooausgang zu. Doch plötzlich hörte er etwas. Es waren die anderen Otter. »Wir haben ohne dich nicht schlafen können«, sagte der grummelige Gregor. »Und es tut mir leid, dass ich dich angeschnauzt habe. Bitte komm zurück.« Und von diesem Tag an schliefen alle fröhlich, sogar der grummelige Gregor.